Aphrodite und Ares. Aus dieser Verbindung entstanden Anteros, Gott der Gegenliebe, die Götter Deimos, Gott des Grauens, Phobos, Gott der Furcht und Enyalios, Gott des Kampfes. Anteros erwiderte, Liebe ist der Gott der Gegenliebe, der verschmähte Liebe recht. Als Rachegott trägt er den Beinamen Alastor. Dem Anteros Alastor war nahe der Akropolis von Athen ein Altar geweiht. Pausanias berichtet dazu die Legende, dass ein Athener Bürger namens Meles die ihm von dem Metöken Timagoras entgegengebrachte Liebe nicht nur abwies, sondern Timagoras aufforderte, doch von der Akropolis zu springen, was Timagoras dann auch tat. Als Meles die Folgen seiner Kälte sah, wurde er derart von Reue zerfressen, dass er ebenfalls von der Akropolis sprang. Zum Andenken an diese traurige Geschichte weihten die Metöken Athens dann einen Altar. Deimos Schrecken ist ein Dämon. Deimos tritt in der Regel zusammen mit Phobos, Furcht, auf. Beide sind als Gefolge des Ares Furcht und Schrecken unter den Kämpfern vor Troja. Zusammen mit Phobos dient er dem Ares, dem sie die Pferde vor dem Kampfwagen spannen. Phobos Furcht, panische Angst ist ein Dämon, auch retten sie den von Herakles verwundeten Kriegsgott aus dem Kampfgeschehen und bringen ihn im Wagen zum Olymp. Sie sind auch als Gehilfen des Zeus, der sie in seinem zweiten Kampf gegen Typhon antreten lässt, wobei er Phobos mit dem Blitzbündel, Deimos mit dem Donnerkeil ausstattet. Sie erlitten das gleiche Schicksal wie Ares, der Hephaistos mit Gewalt in den Olymp zurückholen wollte, damit er Hera aus ihrer Fesselung auf dem Thron befreie. Unbeeindruckt jagte Hephaistos den Kriegsgott mit Feuerbränden davon, warf Phobos zusammen mit Deimos auf dem Schild des Agamemnon dargestellt und auch der auf der Kypse Loslade im olympischen Heraion dargestellte Schild des Agamemnon zeigte als zentrales Motiv Phobos, laut Pausanias mit löwengestaltigem Kopf. Eine Beischrift beschrieb ihn, dies ist der Phobos der Sterblichen, der ihn trägt, ist Agamemnon, der Schild des Herakles zeigte in den Ranzen beide neben Ares auf dem Wagen stehend. Darüber hinaus schmückte das Antlitz des Phobos das zentrale Bildfeld des Schildes. Es war schrecklich anzusehen, rückwärts blickend und mit feurig glühenden Augen. Seine weißen Zähne leuchteten schrecklich und angsteinflößend. Über seinen grimmigen Brauen schwebte Eris Streit, Enyalios der Kriegerische, er wird als Gott des Kampfes oder auch als Gott des Schwertes bezeichnet. Eine andere Darstellung lautet, dass Enyalios bei einer kurzen Beziehung mit dem hübschen Mädchen Aleithena, die Ares verflossen war, herausgekommen ist. Er wird als sehr hübsch, allerdings auch als sehr grausam und kaltblütig dargestellt, ihm werden ebenfalls viele Verflossene nachgesagt, jedoch hatte er keine Nachkommen. Enyalios ist der Zwilling von Enyo und der Bruder der vielen Kinder von Ares und Aphrodite, so ist er Deimos und Phobos sehr verbunden. Oft wird er in einer Rüstung dargestellt, denn er hat den kriegerischen Teil seines Vaters geerbt. Seine Schönheit, die vielmehr die wilde Kraft und den mit ihm in Verbindung gebrachten Sadismus verschönigt und auch verbirgt, wird als ein Erbteil seiner Mutter angesehen.